So Was ist denn jetzt wieder? Michelle Hey Harry, Michelle, bist du nach Hause? Bist du gut nach Hause gekommen? Ich warte immer noch auf John Was für ein Wochenende Michelle Michelle war doch gekrankt Nein, nein, das war Lisa Hä? So ein Knochen Synästhetischer Knochen Ah, scheisse Unheimliche Scheisse So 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 Ich fühle mich nicht mehr. Ich wuchs auf. Das ist so ein schreckliches Gehirn. Blut überall. Oh Gott, Harry! Bitte, Harry! Nervepunkt. Jetzt muss ich zurück. Okay, okay. Was war das denn für ein Arter? Ich kann. Begiss. Jetzt bin ich mal gespannt. Lise? Nein! Nicht動. Nein, das ist nicht was... Ich sagte, bitte, stand up und weg von der Frau. Das ist nicht was es so. Stop talking. What have you done? She was in an accident. I didn't do this. Accident? Shut the hell up. You've been feeding me bullshit all night. You bastard. I didn't... Shut up! I know you're not Harry Mason. Oh nein! Ich hasse dieses scheiß Abkling. No man. Nur Wegpunkt. Ah, jetzt muss ich dorthin. Okay, ich kenn den Weg zum Glück schon. Hoffentlich... Keine Viecher. Wieso ist das offen? Oha! Scheiße. Ah fuck, sie sind hier. Ich geh nicht durch. Ich geh nicht durch. Nein. Ich geh nie weg zum Glück! Não. Ich geh nicht weg. Das hat geht nicht ohne Wände. Oh, shit! Verdammte Scheiße! Aha! Ja, klar! Weg da! Spring! Ah, toll! Obwohl, ich geh' den richtigen Weg! Lust zum... ... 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 Cowgummi Ich weiß das Geheimnis, ich sah dich an Tuki. Das ist richtig, nicht wahr? Das ist mein Gesicht! Ok, Tuki ist zu 100% dieser scheiß Vogel von vorhin. Er war das einzige farbige Objekt. Komm... Das kann ich jetzt nicht nehmen. ... ... ... ... ... Bis zum nächsten Mal.